Unglückliche? Nach, oh Himmel, nach zerreißen Sie mein Ohr! Wie fürchterlich mich verdammenden Worte! Nehmen Sie ihn hin. Wen? Unglückselige! Das Geschenk deines Sterbewaschels? Das schauervolle Vermächtnis deiner Verzweiflung? Gott, bin ich so tief gesunken, so plötzlich von allen Thronen meines Stolzes herabgestürzt, dass ich heißhungrig erwarte, dass einer Bettlerin Großmut, dass ihrem letzten Todeskampf mir zuwerfen wird. Nehmen Sie ihn hin. Und das sagt sie in einem Ton. Begleitet sie mit einem Blicke. Emilie. Musstest du deshalb über die Grenzen deines Geschlechts hinwegschreiten? Musstest du deshalb um den großen Namen des großen britischen Weibes buhlen? Das ist prahlende Gebäude deiner Ehre neben der höheren Tugend einer verwahrlosten Bürger, der nicht versinken soll? Nein, stolze Unglückliche! Nein! Beschämen lässt sich Emilie Milford. Doch beschimpfen nie. Auch ich habe Kraft zu entsagen. Bilder der Liebe. Großmut allein sei jetzt meine Führerin. Das liebende Paar ist verloren. Oder Milford muss ihren Anspruch vertilgen und im Herzen des Fürsten erlöschen. Geschehen. Gehoben das furchtbare Hindernis. Zerbrochen alle Bande zwischen mir und dem Herzog. Gerissen aus meinem Busen diese wütende Liebe. Groß wie eine fallende Sonne will ich heute vom Gipfel meiner Hoheit heruntersinken. Meine Herrlichkeit sterbe mit meiner Liebe und nichts als mein Herz begleite mich in diese stolze Verweisung. Jetzt gleich muss es geschehen. Jetzt auf der Stelle. Die Reize des lieben Jünglings, den blutigen Kampf meines Herzens.